Den Schlüssel zum Brunnen. Welcher Brunnen? Somit der Dämmerbrecher. Den kann ich wieder laden gehen. Bin ich da rum? Aber die Maske, die da hinten. Wobei, stimmt jo. Ich glaub, ohne den Schlüssel komm ich da hinten nicht weiter. Schon, oder? Aha, weg das. Hier war der Key. Oh Gott, mit der Planschen? So, ein Skeever. Obergenogelt. So, ich dät mal sagen, Ungeziefer. Außer es lebt nix mehr. Bin ich da gekommen? Skorm und seine Hunde. Solange es keine Katzen waren. Es könnte gleich heiß hergehen. Sehr heiß sogar. Todesstoß. Oh, warte mal. Ihr etwa, dass ich Angst habe? Ich bin gut drauf. Freunde, hier, hier. Drachenblut nutzt es keiner. Wieso denn das da unten? Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Ihr seid schwach, Sterblicher. Ach so. Ja, stick oder geh. Mal sehen, was ihr drauf habt. Es konnte nicht anders enden. Oida. Wo is dise? Ach so. Soll eine Falle sei. Aber wo is die Maske? Die hab ich noch net. Im Speisesaal. Alter, wenn mer die Mission emol haben, dann gibt eine Pause. Die wohlverdiente. Was tun sie doch? Sie zaubert? Oh, sie zaubert nach. Mit eisigen Blitzen. Okay. Wie der Biss eines Löwen. Ich werde euch vernichten. Hey, passt ein bisschen auf. Kommt schon, mal sehen, was ihr drauf habt. Ein Herausforderer ist in der Wieso, mein Babe? Den Zauberstab. Seit ich den hab, tut er nix mehr. Ich bin noch da. Was braucht ihr? Pass auf. Den tun mer mal weg da. Dann mal los. Der Stab der Eisstacheln. Weg damit. Der Zauberei kommen mer net vorwärts. Elfenpanzerhandschuhe. Wie schaut denn aus? Rüstung 24. Und die haben 20. Nehmen mer mit, vielleicht können mer's aufwerten. Sind mer da richtig? Könnte sein, oder? runner. So, da hat ma eine Falle. Hundsgemein wie immer. Un do wird's glei brenne. Aha. Hätt ich net geahnt. Ist das schon alles? Wart emal, einer zu viel. Ich ergebe mich. Wer is der Schuldige? Her do. Her do. Die traurige Geisel. Die traurige. Es konnte nicht anders enden. Die Todesglockenblume. Soll ich mit daheim? Wenn net, dann is ma ganz recht. Die Leichen der Kinder zu beerdigen. Ja, dafür bin ich net do. Alle ernten. Mister Trauger. Das Empfangskomitee. Gott, Hund. Ich werde euch töten. Bei den Göttern, nein! Alter, da is geflogen. Ich müsst allerdings ganz woanners hie, glaub ich. Müssten do obi. Die Flammen kenn ich schon. Weg damit. Ja. Was is los? Da, wo soll das sein? Das war der Blitz der Erkenntnis. Komm, es wird geregelt. Ein Herausforderer ist in der Nähe. Scheiße, irgendwo häng ich. Nach allen Regeln der Kunst. Ein bissel Geschwindigkeit eingeboost, oder wie? Scheiße, ich bin nimmer schneller, schee. Ja, das. Der wär auf der Blitzo. Die Klaue, jawohl. Scheiße, da is zu. Wobei, kann ma wurscht. Todesfürcht, der trifft sie gut. Meister der Rose, hau zu. Kommt von hinten. Oder nick. Der könnte sauer sein. Ein bissel. Schärf die Falle. Genau, richtig. Scheiße, Schwert weg. Konnte nicht anders enden. Ist das alles jetzt?